Irgendwas stimmt was mit dem Aufzug hier nicht und gleich reintun. Kannst du nur Flughafen Fernbahnhof fahren, nochmal nach oben. Du schiebst sofort, das kann ich okay, so. Warte, was? Warum? Ist kaputt. Da oben nach Aufwasser ist jetzt nicht so schlimm wie bei der Abwärtsfahrt. Hört ihr das? Habt ihr das gehört? Flüchten Sie sehr schnell. Das kenne ich sonst nicht bei dieser Ausbildung. Da jetzt hört es? Gruselig. Hoffentlich bleiben wir hier nicht so stecken. Irgendwas schimmert mit dem Hydraulik. Den tut nicht. Ah, nee, halt ist ein Flug. Gleich. Hier stand ein Flugzeug. Das war die Nacht mit der Fallteiler. Schick die nach oben. Information zu RE1 nach Frankfurt-Madrid über Dortmund. Abfahrt 16:36 Uhr. Heute circa 55 Minuten später und über Gleis 5. Ich wiederhole. RE1 nach Stimmt, heute in DHZ, sehr wohl, Abfahrt Verspätung. 16:36 Uhr. Heute